Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Hey, auf jeden Fall, Shorty. Ich ruf dich gleich wieder an, okay? Ich hab viel zu tun, Mann. Ah, scheiße, ich weiß, ich war lange weg schon. Shit happens, okay? Auf jeden Fall, ich bin wieder back in der Stadt, das gehört, du. Ja, ich übernehme das ganze Business wieder, okay? Sag an, Mann. Easy P. Ja, Motherfucker, du hast richtig gehört. Easy P ist in der Stadt, okay? Ja, sag dem Son Bescheid, okay? Call out the homies, okay? Call out the homies. Ich bin in der Hood, yeah, for sure, man. For sure. Okay, man sieht sich ja. Okay, geh mir nicht auf den Sack, Mann, okay, Motherfucker? Auf jeden Fall, okay, verpiss, okay? Ruf mich nie wieder an, Mann. Brauchst du immer noch mein Auto? Yes. Da, Ey, yo, Motherfucker, halt deine Fresse, du sagst gar nichts, hast du gehört, Motherfucker? Du verratest gar nichts, ich habe Paco entführt, Motherfucker, okay? Kommt alle hier hin, Motherfucker. Ey, auf jeden Fall, ich will meine Kohle, Motherfucker, hast du gehört? Ist mir scheißegal, Mann. Hast du gehört, Mann? Ich wiederhole mich nicht gerne, Mann. Hast du mich verstanden, du Motherfucker? Ja, ich bin wieder da. Du schuldest mir 15 Millionen, Mann. Ich bin wieder zurück und ich will meine Kohle, hast du verstanden, du Wichser? Ich hab keine Zeit, Mann. Hey, yo, wo sind diese Motherfucker? Verdammte Scheiße. Was denken die Leute, wer sie sind, Mann? Hey, yo, ich scheiß auf diesen ganzen verfickten Stadt. Ich bin Easy P, Motherfucker. Hast du gehört, Mann? Ich nehme jeden Motherfucker auseinander in dieser Stadt. Ich bin gekommen, um diesen verfickten Saftladen aufzumischen, okay, Mann? Hast du mich verstanden, Mann? Scheiße, Mann. Was ist denn bloß mit dieser Hood geworden, Mann? Als ich damals jung war, Mann. Ich bin hier aufgewachsen, verstehst du, Mann? Yo, Mann. Ich weiß nicht, was die Leute das Gefühl haben, Mann. Warte, ich hab einen Track auf meinem Handy. Vielleicht hilft dir das auf die Sprünge, kleiner Junge. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown. Hey, hermano. Ey, Motherfucker. Was geht los, Mann? Was ist mit dir los, Mann? Hey, yo, hörst du mir Stop, zu? bro. Hörst du mir zu, Mann? Motherfucker? Ja. Ich weiß, Mann, der Paco. Kennst du den Paco, Motherfucker? Ja, kenn ich. Ich hab den Paco. Ich weiß, dass der ein krasser OG ist. Aber anscheinend ist dieser Paco nicht so ein krasser OG, wie alle denken, Mann. Ich hab seine Mutter gefickt, okay, Mann? Und ich habe ihn in den Keller eingesperrt, Mann. Hast du ein Problem damit? Ja, hermano. Das hab Motherfucker, ich bin der größte Motherfucker in dieser Stadt, hast du verstanden? Wir sind die größten Motherfuckers Hey, in yo, der Stadt. Motherfucker, pass mal auf, Hermano. mit wem du hier redest, Motherfucker. Hast du eine Pass Ahnung, auf, wer ich was bin, du- Motherfucker? Pass Yo, auf, pass pass auf, auf, mit was wem du du hier mit Paco- redest. Yo. Pass auf, was du Okay, mit Paco weißt du machst. was, Motherfucker? Ich habe keine Nerven mehr für dich, okay? Ich weiß, wo du lebst, ich weiß, wo deine Wohnung ist. Ich weiß, dass du auch einen Hund hast und einen Goldfisch. Hey, yo, Mann. Yo, Mann. Weißt du, Motherfucker, wer ich bin, Mann, Motherfucker? Easy, Motherfucker, E. Easy P ist mein Name, okay? Okay, cool. Du hast schon von mir gehört, Mann. Das ist sehr gut. Das heißt, ich muss mich nicht lange mit dir befassen, Mann. Das geht dir ein Scheiß an. Jetzt hör mir mal zu, Motherfucker, okay? Ich habe Paco entführt, Mann. Euer Sag mir, wo geliebter Paco Paco. ist. Das ist doch euer Homeboy, Mann, okay? Ist das nicht euer Homeboy? Wo hast du ihn angebracht? Yo, du hältst mal deine Fresse. Chill, Homeboy. Ich habe jetzt das Sagen. Mein Name ist Easy P, hast du verstanden? Ich will 5 Millionen, Mann. Ah, Ich will 5 verfickte Millionen, Mann. Du hast mich richtig verstanden, Motherfucker. Ich nehm dich auseinander, Also, dich bringst und du deine das ganze Standort? scheiß Gangster, Mann. Ihr seid keine Gangster, Mann. Der Einzige, der mehr Gras verkauft hat in diesem Stadt als ich, ist Easy C. Ich bin der, der am meisten Gras verkauft. Hol jetzt den Koffer, Bruder. Schick mir Yo. Standort. Wer ist der Motherfucking G? Wer ist dieser Motherfucking G von der G, Mann? Yo, ich sag dir eins, Mann. Ich will diese 5 Millionen, du kleiner Wichser. Oder ich bring dich um, Paco und diese Bitch-Ass Crew. Hast du verstanden?